Hallo mein Freund, willkommen zurück bei Einfach Deutsch. Ich bin Thomas, dein Freund auf dem Weg zur deutschen Sprache. Vielleicht kennst du das. Du lernst neue Wörter. Heute kannst du sie gut, morgen sind sie weg. Du denkst, warum vergesse ich immer alles? Bin ich zu langsam? Mein Freund, das ist ganz normal. Viele Deutschlerner kämpfen damit, aber es gibt einfache Schritte, die dir helfen. Schritt für Schritt, Tag für Tag. In diesem Video zeige ich dir, wie du Wörter weniger schnell vergisst, wie du leichter wiederholen kannst und wie du Podcasts nutzen kannst, um Deutschvokabeln zu behalten, sogar mit A1 bis A2 Niveau. Bleib bis zum Ende, denn dort bekommst du eine kleine Challenge, die du heute noch machen kannst. Lass uns zuerst über das Problem sprechen. Du lernst Vokabeln. Vielleicht mit einer App, vielleicht mit einem Buch, vielleicht mit Karteikarten. Du wiederholst sie ein paar Tage. Dann hast du eine stressige Woche. Du lernst nicht. Und plötzlich sind viele Wörter weg. Du fühlst dich frustriert. Du denkst, ich lerne und doch vergesse ich. Vielleicht bin ich nicht gut in Sprachen. Mein Freund, hör gut zu. Das ist nicht deine Schuld. Das Gehirn vergisst immer, wenn wir nicht wiederholen. Das ist normal. Auch ich hatte diese Probleme, als ich Sprachen gelernt habe. Wichtig ist nicht, nie vergessen. Wichtig ist, leicht wiederfinden. Wenn du ein Wort vergisst, aber es schnell wieder lernen kannst, dann bist du auf einem guten Weg. In diesem Video machen wir 3 Dinge, ganz langsam. Zuerst, was passiert in deinem Kopf, wenn du Wörter vergisst, in sehr einfachen Worten? Dann 3 einfache A1-Regeln, wie du Vokabeln lernst, damit du sie weniger vergisst. Danach, wie du Podcasts nutzt, um Wörter immer wieder zu hören und zu festigen. Am Ende bekommst du eine kleine Übung für deinen Tag, eine Challenge für die Kommentare, Schritt für Schritt, Tag für Tag, kleine Verbesserungen. Stell dir vor, dein Gehirn ist ein Garten. Neue Wörter sind kleine Pflanzen. Wenn du ein neues Wort lernst, ist es wie ein kleiner Samen. Zum Beispiel das Wort der Alltag. Du hörst es einmal. Das ist, als würdest du einen Samen in die Erde legen. Wenn du nur einmal gießt, wächst fast nichts. Der Samen ist da, aber sehr schwach. Wenn du aber jeden Tag ein bisschen gießt, die Pflanze wird stärker. Sie bekommt Wurzeln. Sie bleibt. So ist es mit Wörtern. Wenn du ein Wort nur einmal siehst, ist es schwach. Wenn du es mehrmals hörst, liest, sagst, schreibst, dann wird es stark. Das Vergessen bedeutet nicht, der Samen ist weg. Es bedeutet, die Pflanze ist sehr klein und versteckt. Mit Wiederholung kannst du sie wieder groß machen. Viele Lernende denken, ich habe das Wort vergessen. Das ist ein Problem. Aber vergessen ist auch ein Test. Dein Gehirn prüft,
ist dieses Wort wichtig? Wenn du ein Wort oft brauchst, oft hörst, oft siehst, sagt dein Gehirn, okay, ich behalte das. Das heißt, wenn du ein Wort vergisst und dann aktiv wiederholst, wird es sogar stärker. Es ist wie ein Muskel. Du trainierst ihn, wenn du ihn wieder benutzt. Also vergessen ist normal. Vergessen ist erlaubt. Wichtig ist, was du danach machst. Jetzt kommen wir zu 3 klaren Regeln. Diese Regeln sind einfach, aber stark. Es sind nur 3 Schritte. Schritt 1. Wenige Wörter, aber richtig. Schritt 2. Verbinde das Wort mit einem Bild oder einer kleinen Geschichte. Schritt 3. Wiederhole in kurzen, regelmäßigen Momenten. Lass uns das genau anschauen. Regel Nummer 1. Weniger Wörter, aber richtig. Viele Deutschlerner machen das so. Sie lernen jeden Tag 20, 30, 40 neue Wörter. Sie schreiben lange Listen. Das klingt fleißig. Aber oft ist es nicht ideal. Warum? Weil dein Gehirn dann nicht genug Zeit hat, die Wörter zu speichern. Du kennst sie einen Tag, dann kommen schon 40 neue. Die alten rutschen wieder weg. Besser ist, weniger Wörter, aber richtig gelernt. Zum Beispiel, lerne pro Tag nur 5 bis 10 neue Wörter. Aber sprich sie laut. Mach einen einfachen Satz mit jedem Wort. Wiederhole sie mehrmals am Tag. Der Unterschied ist, viele Wörter einmal lernen, gleich schnell vergessen. Wenige Wörter oft wiederholen. Langsam, aber sie bleiben. Stell dir vor, du hast 2 Optionen. Falsch. Du lernst 30 Wörter. Du kannst sie heute einigermaßen. In 3 Tagen weißt du fast nichts mehr. Richtig. Du lernst 8 Wörter. Du übst sie gut. In einer Woche kennst du sie immer noch. Welche Option ist besser nach einem Monat? Ganz klar, die zweite. Regel Nummer 2. Verbinde jedes Wort mit einem Bild oder einer Szene. Ein Wort alleine ist trocken. Dein Gehirn liebt Bilder und Geschichten. Definition. Eine Szene ist ein kleiner Moment mit Bildern in deinem Kopf. Zum Beispiel das Wort der Kühlschrank. Du kannst einfach der Kühlschrank, Fridge, sagen. Oder du machst eine kleine Szene. Stell dir vor, du kommst nach Hause. Du bist hungrig. Du gehst in die Küche. Du öffnest den Kühlschrank. Es ist kalt. Du siehst Gemüse, Wasser, Käse. Wenn du später das Wort Kühlschrank hörst, kommt die Szene zurück. Das hilft deinem Gehirn, das Wort zu behalten. Also, für jedes neue Wort stell dir eine kleine Situation vor. Oder verbinde das Wort mit einem Bild in deinem Kopf. Noch ein Beispiel. Das Wort gestresst. Stell dir vor, du sitzt im Büro. Dein Chef ruft. Dein Telefon klingelt. Du hast viele E-Mails. Du fühlst dich gestresst. Wenn du das Wort wieder hörst, kommt diese Szene. Je mehr Emotion in der Szene ist, desto besser merkst du dir das Wort.
Regel Nummer 3. Wiederhole kurz, aber oft. Viele Lernende machen das so. Sie lernen einmal pro Woche 1 Stunde. Dann nichts. Dann wieder 1 Stunde. Das ist nicht ideal. Besser ist kürzer, aber jeden Tag. Zum Beispiel 5 Minuten am Morgen, 5 Minuten am Mittag, 5 Minuten am Abend. Nur ein paar Minuten, aber regelmäßig. Das ist wie beim Zähneputzen. Du putzt nicht 2 Stunden am Sonntag und nie an den anderen Tagen. Du putzt kurz, aber jeden Tag. Mach das auch mit deinen Wörtern. Kurz, aber regelmäßig. Du kannst zum Beispiel deine Karteikarten 5 Minuten ansehen, deine Liste mit 8 Wörtern durchlesen, jedes Wort einmal laut sagen und einen Satz bilden. Schritt für Schritt. Tag für Tag. So bleiben die Wörter. Jetzt kommen wir zu einem sehr starken Werkzeug. Podcasts. Was ist ein Podcast? Definition: Ein Podcast ist wie eine Radiosendung im Internet. Du kannst ihn jederzeit hören. Auf dem Handy, im Auto, beim Spazieren. Für Deutschlerner ist das super, weil du die Folge stoppen kannst. Du zurückspulen kannst. Du dieselbe Folge viele Male hören kannst. Das ist perfekt für Wiederholung. Stell dir vor, du lernst heute die Wörter. Der Alltag, die Gewohnheit, wiederholen. Du hörst einen Podcast, in dem eine Person über ihren Tag spricht. Sie sagt: In meinem Alltag stehe ich früh auf. Meine Gewohnheit ist, morgens Kaffee zu trinken. Ich wiederhole jeden Tag ein paar Vokabeln. Du hörst diese Wörter nicht nur in einer Liste. Du hörst sie in echten Sätzen, in einer echten Stimme, in einem echten Kontext. Jedes Mal, wenn du denselben Podcast hörst, kommen die Wörter wieder. Dein Gehirn denkt: Ah, dieses Wort ist wichtig, es kommt oft. So bleiben sie besser. Es sind nur 3 Schritte. Schritt 1. Wähle einen sehr einfachen Podcast. Nimm einen Podcast für A1 bis A2. Sprache langsam. Sätze kurz. Themen: Alltag, Familie, Arbeit, Hobbys. Wichtig. Du musst nicht jedes Wort verstehen. 70 bis 80% ist genug. Der Rest ist extra. Schritt 2. Höre dieselbe Folge mehrmals. Viele Lernende machen das falsch. Sie hören eine Folge nur einmal. Dann eine neue. Dann eine neue. Dann eine neue. Das ist nicht ideal. Besser ist: Höre eine Folge viele Male. Zum Beispiel Tag 1. Höre die Folge ohne Pause. Einfach nur zuhören. Tag 2. Höre wieder, stoppe ab und zu. Wiederhole einzelne Sätze laut. Tag 3. Höre noch einmal. Achte nur auf die dir wichtigen Wörter. So wird die Folge immer leichter. Die Wörter darin werden zu alten Freunden. Schritt 3. Schreibe und sprich 5 bis 10 Wörter aus der Folge. Nach dem Hören. Wähle 5 bis 10 Wörter, die du öfter gehört hast. Schreib sie in ein Heft. Suche
oder überlege einfache Sätze mit diesen Wörtern. Zum Beispiel: Du hörst im Podcast oft spazieren gehen. Du schreibst: Ich gehe jeden Abend spazieren. Dann sagst du den Satz laut. 3-mal. Wenn du morgen die Folge wieder hörst und spazieren gehen kommt, freut sich dein Gehirn. Ah, das kenne ich. Das ist mein Wort. So vergisst du es viel schwerer. Jetzt machen wir eine kleine Übung zusammen. Schritt 1. Denk an heute oder gestern. Was hast du gemacht? Vielleicht gearbeitet, gelernt, gekocht, geschlafen, Musik gehört. Schritt 2. Wähle 3 bis 5 Tätigkeiten aus deinem Tag. Zum Beispiel arbeiten, kochen, spazieren gehen. Schritt 3. Mach jetzt Sätze auf Deutsch. Ganz einfach. Zum Beispiel: Ich arbeite von 9 bis 17 Uhr. Am Abend koche ich mit meiner Familie. Ich gehe oft im Park spazieren. Sprich die Sätze laut. Nicht nur im Kopf. Mach das wirklich mit deiner Stimme. Wenn du möchtest, kannst du diese Sätze später in die Kommentare schreiben. So übst du Schreiben und bekommst Feedback. Lass uns kurz wiederholen, mein Freund. Vergessen ist normal. Dein Gehirn testet, was wichtig ist. Dein Gehirn ist wie ein Garten. Wörter sind Pflanzen. Du musst sie regelmäßig gießen. Lerne lieber wenige Wörter. Aber gut. Verbinde jedes Wort mit einer kleinen Szene oder einem Bild. Wiederhole kurz. Aber jeden Tag. Nutze Podcasts. Höre einfache Folgen mehrmals. Nimm 5 bis 10 Wörter heraus. Schreibe und sprich Sätze. Wenn du das jeden Tag ein kleines bisschen machst, wird dein Deutsch besser. Nicht in einem Sprung, aber Schritt für Schritt. Tag für Tag. Du musst nicht perfekt sein. Du musst nur dranbleiben. Du machst das gut. Mit jeder Woche wirst du sicherer. Mit jedem Monat wirst du stärker. Danke, dass du heute mit mir gelernt hast, mein Freund. Jetzt habe ich eine kleine Challenge für dich. Schreib in die Kommentare einen Satz mit einem neuen Wort, das du immer wieder vergisst. Zum Beispiel: Ich vergesse oft das Wort, aber heute lerne ich es neu. So machst du aus einem vergessenen Wort ein starkes Wort. Ich bin Thomas von Einfach Deutsch. Bleib neugierig. Bleib geduldig mit dir selbst. Und lerne jeden Tag ein bisschen Deutsch. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, mein Freund.